S Kliro Traktörli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fahrt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Der Peppi, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! So ist gut, Traktörli. Schön geradeaus. Morgen, Herr Wirz. Morgen! Schau, die beiden Streber dort hinten. Die wollen vor uns fertig sein. Das lassen wir aber nicht auf uns sitzen, gell, Blaue? Der Herr Wirz hat ein neues System. Zickzackfurche. Ich schnapp meine Rute noch ziemlich gut. Der grosse Fisch hat zappeln tut. Die ganze Stadt singt Ringeldingelding. Der Pepe ist ein Fischer-King. Tschu, tschakka, tschukka, tschakka, tschukka, gu, wow. Mein Walti rennt schon den ganzen Morgen umeinander wie ein gestörtes Bienchen. Mein Vater auch. Ich habe ihn noch nie so schnell arbeiten gesehen. Morgen, die Damen! Ein Schinkenbrötchen mit Luft. Meine Pneu, aber ein bisschen Tiffy. Schinkenbrötchen mit Luft? Entschuldigung, Nicole, keine Zeit zum Plaudern. Ein Sandwich und ein bisschen Luft, die treifen dann einen Termin mit einem Herr. Schinkenbrötchen, haha, ist der beste Köder für den Herr Fisch. Herr Fisch? Nein, ich muss Gas geben. So schnappt mir der Herr Wirz noch den Herr Fischer weg. Ich muss sofort zu meinem geheimen Fischerplatz. Ja, komm, Rasti. Cool, der Motor läuft. Bitte schön. Und jetzt noch die Luft. Bis später, Nicole. Ich schnappe den Herr Fisch. Fisch? Oh nein, kommt nicht in Frage, Pepe. Der Fisch gehört mir. Schnell, grosse Blaue. Und Ihre Pneu? Oh, ein einziges Mal. Du hättest nur einmal sollen funktionieren. Oh, dumm gelaufen. Kann nicht helfen. Hast pressant. So, wir zwei haben uns einen freien Nachmittag verdient. Gut, Bremstraktörli, das war ziemlich knapp gewesen. Walti, es ist Tempo 60, hast du das vergessen? Oh, Entschuldigung, Paul. Ich hab's pressant. Ich muss zum See. Ja. Also also, ich kann's. Ja, ich muss es sagen, Paul. Ich geh go fischen. Ich hab's gedacht, wegen der Fischerrute. Aber sag's niemandem bitte. Ich will meinen Keimplatz für mich allein. Es ist der beste Fischerplatz am ganzen See. Und ich hab gehört, der Herr Fisch sei gesehen worden. Seit Jahren das erste Mal. Ich weiß schon. Ich muss noch daheim vorbei und dann will ich auch go fischen. Bis nachher. Oh, meine Firma. Oh, komm doch, oh, das ist ja. Bis nachher. Blöd. Sie haben es ein bisschen zu pressant gehabt. Ja, blöd. Jetzt haben Sie Ihren Termin nämlich verpasst. Also gut, ich sag's euch. Ich hab keinen Termin gehabt. Ich wollt go fischen. Ja, ich geh. Wirklich? Hast du das gehört, Elsie? Geh fischen. Was? Go fischen? Ich habe mir weiss was vorgestellt. Also, Herr Pepe, wir müssen zum See und unsere Fischerroute auch. SOS. Anders gesagt, man muss uns fahren. Oh nein, geht nicht. Ich muss bei der Garage bleiben. Und der Peppi ist ein Bahnenfahrzeug und kein Taxi. Ich habe eine Idee. Eine Idee? Ich brauche einen Plan. Ich bin sicher, dass sie die war. Ah. Hi, Onkel Paul. Hoi miteinander. Hi, Rotzraktörli. Oi Götter. Wir machen blau und gehen go fischen. Geh fischen. Cool. Dürfen wir auch mitkommen? Aber sicher. Steigen ein und ich hole die Ersatzfischerrute. Wenn ich sie finde. Oh nein! Wir sind dort. Also fast. Pepe, Ihr schlaue Plan. Oh, Sie mit mir nicht Messi sagen. Wow, so ein super Plan. Wir hätten viel länger gebraucht, wenn wir ausgelaufen wären. Als gelaufen. Ich bin als gelaufen. Passen Sie gefälligst ein bisschen. Herr Walti, was machen Sie da? Ich wollt go fischen. Und der Platz da gehört mir. Das ist mein Keimplatz. Der Platz. Der Platz, das ist mein Platz. Ihr Platz? Nein, das ist meine. Mein geheimer Fischplatz. Das stimmt nicht. Ich fische da schon seit immer. Das stimmt nicht. Das stimmt. Es ist mein Platz. Dein Name steht aber nie nicht. Der gehört mir, seit ich da wohne. Ihr wohnt erst ein Jahr da. Ich bin da aufgewachsen. Aber ich bin heute zuerst gewesen. Und ich han Sie gestoßen. Also, wir können ja teilen. Teilen? Das ist ja gross genug. Teilen? Gute Idee. Problem ist gelöst. Ich nehme die linke Seite. Oder willst du die, Walti? Oh nein, rechts geht tiptop für mich. Teilen? Wir gehen zu meinem geheimen Fischplatz. Wir dürfen aber niemandem davon erzählen. Sicher nicht, Onkel Paul. Wir sagen gar nichts. Ehrenwort. Gut. Gib Gas. Komm schon, Traktörli. Ich habe gesagt, gib Gas. Was hat? Keine Ahnung. Das Traktörli will einfach nicht den Weg abfahren. Es will links durchgehen. Also gut. Dann schauen wir doch einmal, was wir da unten finden. Hey! Ich weiß, wo wir da sind. Ganz genau. Das war meinem Grosspapi sein geheimer Fischplatz. Der hat mir gezeigt, als ich noch ein Kind war. Ich habe den voll vergessen. Gut gemacht, rotes Traktörli. Kommt, jetzt zeige ich euch beiden, wie man richtig fischt. Super! Ich fange unser feines Nacht. Ich will den Babyfisch. Der darf dann in meinem Aquarium rumschwimmen. Also, das sehen wir dann. Ja, hör auf, Wirbeln. Hoi miteinander! Juhu! Oh, sind Sie doch still. Hallo! Grüezi, die Herren. Ist etwas. Abbissen. Es hat einen abbissen. Ziehen. Der Nina hat einen abbissen. Unmöglich. Oh. Mist! Ich weiß nicht, was ich soll machen, Onkel Paul. Du machst alles richtig. Genug, kannst sie laufen lassen. Lass sie auch nicht fallen. Also, die Rute nur stemmen. Und dann lass sie abgleiten und drüllst. Ich wäre jetzt also da. Ich könnte locker übernehmen, wenn Sie wollen. Nina macht das prima, danke. Sie ist super gut. Da sind ihr ja. Oh, Das wär's. Jetzt musst du nur ans Land ziehen. Pass auf! Hahaha, verwünscht, Herr Fisch. Super! es ist der Fisch. Der ist riesig. Ich glaube, du brauchst ein grösseres Aquarium. Ich glaube, wir brauchen eine Badwanne. Ich weiß noch, wo ich mein erster... Oh. Oh, er ist so schliffrig gsi. Oh. Jämmerlich, naja, oh. Mein Fisch! Oh, tut mir leid, Nina. Ich hab's nicht extra gemacht. Ist schon gut. Er wäre einen Weg ein bisschen zu gross gewesen für mein Aquarium. Du bist eine feine Nina, Schätzli. Das Fangen ist spannender am Fischen. Ich rühre auch immer alle wieder rein. Ja, genau. Also eben, ich auch. Aber es war lässig. Und der Geheimplatz hat das Traktörli ja für uns entdeckt. Wir können jederzeit wiederkommen. Ich lade euch jetzt alle zusammen auf meinen Hof. Ich habe noch eine Schachtel Fischstäbchen im Tiefkühler. Ja!